Friedrich Nietzsche Um Mittag, wenn der junge Sommer ins Gebirge steigt, da spricht er auch. Doch sehen wir sein Sprechen nur. Sein Atem quillt wie eines Wandersmanns im Winterfrost. Es geben Eisgebirg und Tann und Quell ihm Antwort auch. Doch sehen wir die Antwort nur. Denn schneller springt vom Fels herab der Sturzbach wie zum Gruß. Und steht als weiße Säule zitternd da. Und dunkler noch und treuer blickt die Tanne, als sonst sie blickt. Und zwischen Eis und totem Graugestein bricht plötzlich Leuchten aus. Er deutet dir's. In toten Mannes Auge wird's wohl noch einmal Licht. Sein Kind umschlingt ihn harmvoll und küsst ihn. Da sagt des Auges Leuchten, ich liebe dich. Und Schneegebirg und Bach und Tann, sie sagen auch zum Sommerknaben nur. Wir lieben dich. Wir lieben dich. Und er, er küsst sie harmvoll, inbrünstiger stets und will nicht gehen. Er bläst sein Wort wie Schleier nur von seinem Mund. Ein schlimmes Wort. Mein Gruß ist Abschied. Ich sterbe jung. Da horcht es rings und atmet kaum. Da überläuft es schaudernd wie ein Glitzern das Gebirg. Rings die Natur. Sie denkt und schweigt. Und Mittag war's. Assim war's. Wie Gracias. Wie geht es aus. uma Art und Syddemont. Und ich sehe mich. Ich sehei. Ich sehe. Von hammer animals. pin'. Vielen Dank.